Sali zusammen und herzlich willkommen zurück zu GTA San Andreas. Wir sind ja da nicht mehr in Los Santos, wie ihr es unschwer kennt. Wir sind jetzt da, jetzt irgendwann geschaut, wie das hure Kaff da heisst. Angel Pine heisst das. Also wir sind in dem Kaff gerade am Mount Chiliad. Da oben haben wir den riesen Klumpen. Und ja, wir sind in der letzten Folge gerade hierher gekommen und jetzt machen wir die Mission, wo wir noch bekommen haben von diesen huren Polizisten. Wir müssen ja die Zeugen genau beseitigen. Jetzt, das sollte doch irgendwo eigentlich ein Töff spawnen, aber das ist wieder mal nicht der Fall bei mir. Super. Da hat es Töff. Ich habe überhaupt eine Waffe. Nein, habe ich nicht, logischerweise. Ich muss schnell eine Pistole holen. Weil sonst kann ich leider niemand umhauen. Abknallen bei uns zusammen. $200 kostet die. Okay, recht viel, hä? The revolution is coming. A revolution is coming! So. Also, dann fetzen wir schnell kurz auf den Mount Chiliad auf. Wir müssen zum Glück nicht ganz rauffahren, sondern glaub, so etwas in die Mitte. Wobei der Mount Chiliad ist ja nicht so gross wie in GTA 5. Der ist einiges kleiner da. Wow. Aber für auch noch dazu mal ist das schon recht gross gewesen. So, ja, jetzt müssen wir da hinten rumfahren. Ist ja auch extra abgesperrter Weg ganz rauf. Uah, Alter! Wie ich mit dem Töff am Rumrutschen bin. Alter, die Wolken da oben, Mann. Sieht das so wie von Warzone. Alter, das sieht wirklich so aus. So, ups, jetzt haben sie übersprungen aus Versehen. Ja, also da ist der Typ einmal. Und der hat ja so FIB-Typis um sich herum. Haben sie mich schon gesehen? Ja, logisch haben sie mich schon gesehen. Ja, moin. Der Verräter entkommt, ja, ich weiß. Hä? Ah, jetzt. Wow, wo bin ich da hergespawnt? Alter, ich bin einfach weiter vorne. Ja, jetzt kommt mir gerade in den Sinn, ich habe gar keine Waffe. Also, beziehungsweise ja schon Waffe. Aber mit dieser Waffe kann ich nicht schiessen. Ich muss irgendwie können abdrängen. Wow, du Wichser! Wir müssen können irgendwie abschiessen da. Wow! Hä, wie ist er jetzt dort? Gehen die Dinger nicht kaputt? Doch, die gehen doch alles kaputt. Das ist ein bisschen scheiße, jetzt habe ich nichts zum Abschiessen! No! Schaffen wir noch. Nice. Ja, gut. Scheiße, ich habe kein, wieso habe ich kein SMG gekauft, ich Mongo? Weil der hätte ihn abballern können. Das habe ich überhaupt nicht überlegt. Wow, Alter, what the fuck? Und der macht einen auf 2 Rad. Alter, was ist das? Nice. So, sehr gut. Ups. So, wenn wir das Foto machen, zack. Das ist mein Bike. Und jetzt gehen wir zum Übergabeort und haben die Mission doch noch einigermaßen gut können lösen, für das, dass sie eigentlich die falsche Waffe hatten. Oh, sorry. So. Mission erfüllt und da haben wir wieder mal kein Geld bekommen, wie immer. Das ist natürlich super mit 64 $ noch. Man kann dann probieren, ein bisschen Stunts zu machen, damit wir ein bisschen Geld bekommen. Ein bisschen Weile machen da. Super. Scheiße, das habe ich darauf verpasst. Das ist schon warten, dass die Leute mir etwa anscheint. Cesar, it's me. Carl, you alright, Holmes? Your sister's been worried. I heard some shit went down. Yeah, Los Santos is dangerous right now. I'm out in the middle of, I don't know, what, Whetstone or whatever that is. I don't know Whetstone too well. I got some family out there, I think. But at least you ain't in jail, Holmes. Shit's fucked up with your brother, is it? You be careful and look after Kendl. Don't worry about me, man. You worry about the man who tries to fuck with my woman. I got some backup coming out to protect you. My cousin. Really intense, Holmes. Trust me. Meet them over at the diner in Dillimore in Red County. You won't miss them. Ja, jetzt müssen wir zu der Catalina. Catalina ist ja die, die im GTA 3 der Cloud oder Claude oder wie er heisst, verraten hat. Und man glaub, es am Schluss sogar umbringt, weiß ich gar nicht. Jetzt muss ich auch schon kurz schauen auf der Karte. Jetzt muss ich erst mal auf die Karte schauen, weil ich nicht mehr genau weiss, wo ich muss durchfahren muss. Ah, okay. Genau, ja. Wir fahren jetzt mal einfach zu der Catalina hinterher. Die ist ja wirklich voll durch, die Frau. Aber das Gute ist, bei ihr können wir ein bisschen Kohle verdienen. Und das ist das, was wir momentan wirklich brauchen. So, also wir sind jetzt hier angekommen. Dann starten wir hier noch die nächste Mission. First Date. Do you want some, Fatso? You big stick of Yankee piece? I seen fucking Eunice with more balls than you. What the fuck did you want? Nothing. I'm looking for a friend of mine's cousin. Come on, Mexican bitch. guy. Get off He ain't here. You? But Cesar said you was a real man. Crazy Lady, bitch. I'm a God-fearing, peace-loving man of the people. Whatever, asshole. Let's go. Damn, relax, baby. So, okay. Where's your car? Where's yours? Ladies don't drive themselves. That's what men are for. Oh my goodness. Thanks, Cesar. Appreciate this, homie. So, what's your name? Where we going? My name is Catalina, and we're gonna take this county for every stinking cent. Okay, good plan, I guess. You're damn straight it's a good plan. I've cased 4 soft targets. A liquor store in Blueberry, a bank in Palomino Creek, a gas station in Dillimore, and a betting shop in Montgomery. Hold up. Which one first? You're the driver, you dumb pig. You choose. Also, wir machen zuerst das da grad. Hand over the takings or I blow your fucking balls off! This here's bulletproof glass. So you can just fuck off, bitch, before I call the sheriff. What are you doing, son? Just give her the cash. Suit yourself, maricon! Change of plan, Carl! We're taking the tanker! Hey, what you doing? Ja, das ist noch eine witzige Mission da eigentlich. Da haben wir sie hure schnell gemacht. Uah! Hoppala. Bin ich nicht gerade gewesen, oder was? So, jetzt aber. I ain't losing another crappy job because of some crazy bitch. Drive! I know a guy who'll pay for this rig and its cargo. Oh, weg da mit dem Scheiß, warte, der hat doch auch einen Saber, hä? Oh, jetzt weiß ich gar nicht, muss ich da abbiegen. I don't wanna do this. Nein, ich muss, glaub ich, geradeaus. Ich bin grad vor da durchgefahren und weiss schon nicht mehr, wo durch. Ah, ich glaube, es richtig, sie muss da durch. Pull alongside. We'll get ourselves killed. Wow, Alter, der Anhänger! Mach da einen auf Tokyo Drift, Mann. Keep up with him. That rig will crush us. Sind hure langsam. Ich mag ja kaum nachher. Wow, Scheiße. Keep her steady so I can get a good shot. Oh my God, I'm gonna die. Ah, Jesus, doch mir wieder nicht um die Ecke rum. So. Jetzt. Nice! Schon abgeliefert, so schnell geht's. Hello, Mr. Whitaker. Catalina, what have you brought me today? A rig and tanker, full to the brim with premium gas. Never seen it, never saw you, never gave you this wad of cash. Nice not doing business. Likewise, now get out of here before the cops come snooping. You ever want to run some freight for me, just drop in. I've always got shit to move. Goodbye. Goodbye. Nice! So, jetzt haben wir endlich mal ein bisschen Geld bekommen, 5000 Dollar. Und das ist eben sehr gut. Jetzt können wir uns da wieder Missionen machen und ein bisschen Geld verdienen. Und ja, dann würde ich mal sagen, wär's das gewesen mit dieser Folge von GTA San Andreas. In der nächsten Folge machen wir weiter mit den Missionen von der Catalina, dass wir eben ein bisschen Kohle verdienen. Und ja, mal schauen, was dann sonst noch passiert. Gut, die Missionen sind eigentlich alle nicht so extrem schwer. Aber zwischendurch ist es auch, soll ich sagen, ein bisschen tricky, ein bisschen nervig auch, aber packen wir schon. Und ja, da würde ich mal sagen, wie gesagt, wär's das gewesen. Und ja, sehen wir uns in der nächsten Folge wieder. Ich weiss einfach nicht, was ich am Schluss labere. Ich labere immer so um den heißen Brei herum. Macht's gut, schönes Tag noch und ciao!